Herbstgedicht Die Blätter fallen, die Bäume lallen. Jetzt fangen auch die Blätter an zu lallen. Nicht nur die fallen, auch die noch nicht fallen. Die Bäume lallen, die Blätter lallen. Gut, dass ich das noch höre und sehe. Ich gehe auch dieses Jahr aufs Neue und nächstes Jahr und übernächstes. So lange wie es kommt im Leben. Manchmal in der Tiefe der Nacht hört es sich an wie das Öffnen einer Tablettenpackung. Und manchmal wie ein Furzdegen. Ein Baum lallt, ein Wald lallt, noch viel lauter und mächtiger. Was für ein feierliches Lallen im Blätterwald. Was für ein Lallen im Blätterwald. Vielen Dank.